Salut zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe von „Ich frag Basel“. Heute haben wir ein paar neue Fragen vorbereitet. Nämlich, hey, komm schnell da hin. Hast du Bock, mit mir ein Video zu machen heute? Ja. Easy, Marc Alex im neuen Video. Los geht's. Hast du schon mal H2O getrunken? Nein. Wie lange ist Angela Merkel schon im Bundesrat? Angela Merkel, ja, die ist schon länger dabei. Also Machtanfang. Was? Also Machtanfang. Ich verstand nicht, was? Hast du schon mal H2O getrunken? Nein. Trinkt man nicht, oder? Nein. Das ist auch verdammt ungesund, oder? Ja. Denkst du, wie lange überlebt man, nachdem man einen Schluck H2O getrunken hat? Nicht so lange. So 3 Minuten. Ja, 5. Kleiner Selbstversuch, ich probiere jetzt H2O zu trinken, ohne zu sterben. Ah, knapp überlebt. Jetzt eine kleine Schätzfrage, was denkst du? Wie lange ist Angela Merkel schon im Bundesrat? 10 Jahre vielleicht. Was mich zuerst mal würde wundern, hast du schon mal H2O getrunken? Nein. Interessierst du dich für Tennis? Keine Ahnung, ich kenne da nichts. Und wenn ich da kenne, dann habe ich es vergessen. Findest du es gut, dass Roger Federer jetzt in die NHL aufgestiegen ist? Ja. Du auch? Ja. Habt ihr schon mal etwas von Angela Merkel gehört? Klar. Ja, was denkt ihr, wie lange ist die schon im Bundesrat? Keine Ahnung. Ich denk 3 Jahre. Kennst du den Roger Federer? Ja, der Tennisspieler von Schweiz. Was haltest du davon, dass er sagt, National Hockey League ist aufgestiegen? Ist ja gut, oder? Ja, also ich finde, er ist Top-Spieler und ich bin stolz auf ihn. Ja. Ja, aber ich finde auch, der Roger Federer ist auch ein Spieler, den man sollte unterstützen bei dem, was er macht. Hast du schon mal H2O getrunken? Nein und nicht. Wieso nicht? H2O, das ist Physik oder so irgendetwas. Was hältst du davon, dass der Fußballclub Schachtar Donetsk in die NHL aufgestiegen ist, in die National Hockey League? Findest du gut, oder? Ja. Also bist du dafür? Ja. Also kontra? Also pro? Ja. Bist du dafür? Ja. Also pro? Ja. Also kontra? Habt ihr schon mal H2O getrunken? Ist das nicht Luft? Wie lange ist Angela Merkel schon im Bundesrat? Keine Ahnung. Sag's mal so 5 Jahre. Was haltest du davon, dass man jetzt in den Läden immer mehr H2O verkauft, obwohl es eigentlich giftig ist für den Körper? Ich finde also, es ist unnötig, es schadet Menschen halt und so etwas. Die wollen nur Gewinn machen durch Geld und so. Was denkst du, wie lange ist Angela Merkel schon im Bundesrat? 14 Jahre. 14 Jahre, richtig? Hast du auch schon mal H2O getrunken? Nein. Jetzt in letzter Zeit verkaufe ich ja Migros und Coop und so immer mehr von dem. Findest du das gut? Ja, die, die es gerne haben, kaufen es, die, die es nicht gerne haben, kaufen es halt nicht. Was denkt ihr, wie lange ist Angela Merkel schon im Bundesrat? Lang. 5 Jahre vielleicht so. Also ich weiß es nicht. 5 Jahre. Ja, so ungefähr. Also macht Anfang. Ich check's. Snickers Enderrad. Snickers? Roger Federer kennst du? Ja. Was hältst du davon, dass er jetzt in die National Hockey League aufsteigt? Findest du gut, oder? Ja, sehr gut. Also unterstützt du? Ja, Also bist du kontra? ja, Also voll pro? ja.